Unser Anfang geschehe im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Sie dürfen die Masken abnehmen, wenn Sie kürzlich negativ getestet oder sogar einen zweiten Impftermin hinter sich haben, und am Platz bleiben. Fahre hinaus, wo es tief ist. So heißt es im Evangelium dieses Sonntags, dem 5. der Trinitatiszeit. Treffender könnte das Motto nicht sein für diesen Sonntag, an dem wir im Universitätsgottesdienst Abschied nehmen von Pfarrerin Annika Klappert, die nach 3 Jahren als Studierendenpfarrerin an der ESG nun wieder aufbricht zur Überfahrt über den großen Teich, um in der deutschen Gemeinde von Toronto in Kanada künftig ihren Dienst zu tun. Fahre hinaus, wo es tief ist. Das sagt Jesus zu Simon, der dem Ruf folgt, hinausfährt und seine Netze auswirft. Hier in unserer evangelischen Universitätskirche ist diese Szene an der Kanzel in der Seite eingraviert. Der Fischzug des Simon, der bald zum Petrus wird, zum Felsen der jungen Kirche. Hier in Münster an der ESG haben Sie, liebe Frau Klappert, auch als Menschenfischerin gewirkt. Sie sind vielen ans Herz gewachsen und ich habe aufgeschrieben, einige, es sind aber viele, von Ihnen sind heute nun auch hier im Gottesdienst. Ihr Netz ist voll. Ich begrüße Sie alle herzlich in diesem Universitätsgottesdienst als Universitätsprediger. Namentlich begrüßen möchte ich Bundesstudierendenpfarrerin Corinna Hirschberg und Landeskirchenrat Rainer Timmer, die beide gegen Ende ein kurzes Grußwort sprechen werden. Damals, vor 3 Jahren, im Juli 2018, hat der Wochenspruch über dem Sonntag ihrer Einführung geheißen, ja verheißen, was sich heute bewahrheitet: So seid ihr nun nicht mehr Gäste und Fremdlinge, sondern Mitbürger der Heiligen und Gottes Hausgenossen. Wir sind keine Fremdlinge mehr untereinander und Sie sind auch gar nicht als Gast hier. Wir sind Schwestern und Brüder, Mitbürgerinnen und Hausgenossen und feiern als solche Gottesdienst. Und Gott segne uns dabei. Amen. Wir beten mit den Worten aus Psalm 1. Wohl dem, der nicht wandelt im Rat der Gottlosen, noch tritt auf den Weg der Sünder, noch sitzt, wo die Spötter sitzen, sondern hat Lust am Gesetz des Herrn und sinnt über seinem Gesetz Tag und Nacht. Der ist wie ein Baum, gepflanzt an den Wasserbächen, der seine Frucht bringt zu seiner Zeit und seine Blätter verwelken nicht. Und was er macht, das gerät wohl. Aber so sind die Gottlosen nicht, sondern wie Spreu, die der Wind verstreut. Darum bestehen die Gottlosen nicht im Gericht, noch die Sünder in der Gemeinde der Gerechten. Denn der Herr kennt den Weg der Gerechten, aber der Gottlosen Weg vergeht. Wir beten.
Barmherziger Gott, durch die Taufe hast du uns in die Nachfolge Jesu Christi gerufen. Ob Handwerker, Studentin, Hochschullehrende, du erachtest uns für würdig. Doch du mutest uns auch zu, das Wort vom Kreuz Jesu zu verkünden vor aller Welt, hier an der Universität und als Gemeinde von Studierenden. Skepsis kommt uns entgegen und Zweifel tragen wir in uns und werden zögerlich oder verstummen gar. Hilf uns, dass wir deinem Ruf folgen und der Kraft deines Wortes vertrauen. Das bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, der mit dir und dem Heiligen Geist lebt, Wahrheit verkündet und herrscht in Ewigkeit. Amen. Wir hören die beiden Lesungen, die für den 5. Sonntag nach Trinitatis bestimmt sind. Zunächst die Epistellesung aus dem 1. Korintherbrief, die zugleich Predigttext ist. Das Wort vom Kreuz ist eine Torheit denen, die verloren werden. Uns aber, die wir selig werden, ist es Gottes Kraft. Denn es steht geschrieben, ich will zunichte machen die Weisheit der Weisen und den Verstand der Verständigen will ich verwerfen. Wo sind die Klugen? Wo sind die Schriftgelehrten? Wo sind die Weisen dieser Welt? Hat nicht Gott die Weisheit der Welt zur Torheit gemacht? Denn weil die Welt durch ihre Weisheit Gott in seiner Weisheit nicht erkannte, gefiel es Gott wohl, durch die Torheit der Predigt selig zu machen, die da glauben. Denn die Juden fordern Zeichen und die Griechen fragen nach Weisheit. Wir aber predigen Christus, den Gekreuzigten, den Juden ein Ärgernis und den Heiden eine Torheit. Denen aber, die berufen sind, Juden und Griechen, predigen wir Christus als Gottes Kraft und Gottes Weisheit. Denn die göttliche Torheit ist weiser, als die Menschen sind, und die göttliche Schwachheit ist stärker, als die Menschen sind. Das Evangelium steht bei Lukas im 5. Kapitel und erzählt von einem einfachen Fischer und seiner Begegnung mit Jesus. Es begab sich aber, als sich die Menge zu Jesus drängte, zu hören das Wort Gottes, da stand er am See Genezareth. Und er sah 2 Boote am Ufer liegen, die Fischer aber waren ausgestiegen und wuschen ihre Netze. Da stieg er in eines der Boote, das Simon gehörte, und bat ihn, ein wenig vom Land wegzufahren. Und er setzte sich und leerte die Menge vom Boot aus. Und als er aufgehört hatte zu reden, sprach er zu Simon, fahre hinaus, wo es tief ist, und werft eure Netze zum Fang aus. Und Simon antwortete und sprach, Meister, wir haben die ganze Nacht gearbeitet und nichts gefangen, aber auf dein Wort hin will ich die Netze auswerfen. Und als sie das taten, fingen sie eine große Menge Fische und ihre Netze begannen zu reißen. Und sie winkten ihre Gefährten, die im anderen Boot waren, sie sollten kommen und ihnen ziehen helfen.
Und sie kamen und füllten beide Boote voll, sodass sie fast sanken. Da Simon Petrus das sah, fiel er Jesus zu Füßen und sprach: Herr, geh weg von mir, ich bin ein sündiger Mensch. Denn ein Schrecken hatte ihn erfasst und alle, die mit ihm waren, über diesen Fang, den sie miteinander getan hatten, ebenso auch Jakobus und Johannes, die Söhne des Zebedäus, Simons Gefährten. Und Jesus sprach zu Simon: Fürchte dich nicht, von nun an wirst du Menschen fangen. Und sie brachten die Boote ans Land und verließen alles und folgten ihm nach. Sage mir, was macht den Menschen weise? Ist es das Herz oder der Verstand? Wenn du mich fragst, ich glaube, es ist eine Mischung aus beidem. Und auf dem Weg dahin gehen sie selten Hand in Hand. Diese Zeilen entstammen einem Gedicht, das ich während meiner Studienzeit in Berlin verfasst habe. Und sie fielen mir just letzte Woche bei der Vorbereitung auf diesen Gottesdienst zwischen Umzugskisten und Sortieren wieder in die Hände. Ich habe mich erinnert, dass damals das Verhältnis von Fühlen und Denken in Bezug auf meinen Glauben mich sehr beschäftigt hat. Ich fand es einerseits spannend und ungemein bereichernd, im Studium so viel zu lernen über meine Tradition und den wissenschaftlichen Umgang mit der Bibel zu pflegen. Gleichzeitig fiel es mir irgendwie noch schwer, diese Erkenntnisse mit meinen eigenen Gefühlen und meinen Sehnsüchten in Verbindung zu bringen. Und dieses dialektische Spannungsfeld, so nenne ich es mal, das hat sich erst so mit der Zeit irgendwie verändert. Auch durch die Erkenntnis, dass mein Glaube oder auch Vertrauen immer in Zusammenhang entsteht mit den Erfahrungen, die ich jeden Tag mache. Und dass die theologische Tradition, in der ich stehe, mit all ihren Fragen und Gedanken und Dingen, die sehr interessant sind, dass die mir dabei helfen können, gerade diese Erfahrungen einzuordnen, zu sortieren und auch eine eigene Sprache zu finden, sie auszudrücken. Ein solches Zeugnis gelebten Glaubens ist auch der heutige Predigttext aus dem 1. Korintherbrief, den wir gerade eben schon gehört haben. Und ich finde es erstaunlich, denn bei der Recherche habe ich herausgefunden, die Worte klingen ja eigentlich erstmal so ein bisschen wie eine theologische Abhandlung aus dem Elfenbeinturm. Tatsächlich sind sie Reaktion auf ein konkretes Problem einer Gemeinde der damaligen Zeit. Paulus geht nämlich in diesem Brief ein auf die Bildung von Parteien, die entstanden sind durch verschiedene dort tätige Missionare. Über den Wert der Predigt und auch der Taufe dieser einzelnen Missionare besteht Uneinigkeit. Also welche Taufe ist jetzt am meisten wert, die von Paulus oder doch die von Person XY? Und dieser Kampf um Prestige und Anerkennung, der droht, diese Gemeinschaft zu zerreißen. Übersetzt in die heutige Zeit würde man vielleicht sagen, wer hat die meisten Klicks oder auch, wer hat die meisten Follower? Und vor diesem Hintergrund werden für mich die Worte von Paulus, diese Gegenüberstellung der Weisheit Gottes mit der Weisheit des Menschen, verständlicher. Seine Worte sind eine zugleich liebevolle wie deutliche Mahnung. Denn das Wort vom Kreuz ist eine Torheit denen, die verloren werden. Uns aber, die wir selig werden, ist es Gottes Kraft. Denn die göttliche Torheit ist weiser, als die Menschen sind. Und die göttliche Schwachheit ist stärker, als die Menschen sind. Ich glaube, was er damit sagen will, ist, im Schicksal des Christus, des Gekreuzigten, da werden unsere menschlichen Bewertungen und unsere Bewertungen von Stärke und Schwäche irgendwie umgekehrt. Durch sein Leben und Sterben hindurch hat Gott
unser menschliches Verlassen auf eigene Klugheit oder auf die Selbstrettung sozusagen und die Machtansprüche aller Lehrer und Autoritäten hat er da relativiert. Und das ist natürlich eine große Herausforderung, vor der wir heutige, wie die Menschen damals, stehen. Das eigene Streben nach Anerkennung und Erfolg immer wieder auch zu hinterfragen und uns in dem, was wir denken, was richtig ist oder was wir meinen, verstanden zu haben, auch immer wieder hinterfragen zu lassen. Eigene Ansprüche und Bewertungen, die wir so vornehmen, im Licht der bedingungslosen Liebe Gottes hinter uns zu lassen. Und auf sein Wort hin etwas wagen, das durch unsere bisherige Erfahrung und unseren Verstand mehr als fragwürdig erscheint. Uns dahin wagen, wo das Wasser tief wird. Unsere Netze auch wieder scheinbar besseres Wissen auswerfen und uns überraschen lassen von dem, was wir darin finden. Sage mir, fühlst du dich weise, gerade jetzt, hier, in diesem Moment? Wenn du mich fragst, ich glaube, wir sind auf einer Reise und es gibt Dinge, die kannst du suchen und andere, die wirst du nie bekommen, außer als Geschenk. So endet mein Gedicht aus der Studienzeit und ich glaube, diese Worte beschreiben meine derzeitige Gefühlslage ganz gut. Ich fühle mich reich beschenkt, denn ich habe in meiner Zeit als Studierendenpfarrerin hier in den verschiedensten Bezügen und Situationen mit euch und Ihnen die Erfahrung gemacht, es ist stärkend und ermutigend, wenn wir das, was uns freut, tröstet, erfreut oder auch manchmal traurig macht, teilen. Und wenn wir gemeinsam das, was wir erleben, was wir fühlen, miteinander ins Gespräch bringen, mit dem reichen Schatz an Erfahrungen unserer Vorfahren im Glauben. Und das wünsche ich uns allen an dem Tag heute, dass uns die Weisheit Gottes auf unserer Lebensreise, egal wohin sie uns als nächstes führt, überraschen wird. Dass er uns zeigt, dass seine größte Schwäche stärker ist als unsere eigene Kraft. Und dass er oder sie uns durch das Reden, Singen und das Geschenk der Gemeinschaft inspiriert. Und der Friede Gottes, der höher ist als unsere Vernunft, der bewahre unsere Herzen und Sinne. In Christus Jesus. Amen. Look of love is long and pouring
Ich hatte nur gerade gefragt, ob es Tori Amos war, weil Sie die ja besonders lieben. Peter Gabriel war es. Sehr schön. Ja, wir feiern diesen Gottesdienst, diese Verabschiedung unter Corona-Bedingungen, deswegen alles ein bisschen kürzer, aber Sie haben nachher Gelegenheit, wenn wir drüben im Café Weltbühne und im Garten der ESG noch ein bisschen zusammen sein können und Sie sich verabschieden. Und das ist durchaus sozusagen eine freundliche Aufforderung, die Kirche trotzdem nachher schnell zu verlassen und nicht hier von Frau Klappert sich zu verabschieden, sondern das drüben zu machen bei einem Kaltgetränk. Ich weiß nicht, ob es auch Warmgetränk gibt, aber es gibt sicherlich was in der Kaffeeweltbühne, wie immer. Ich mag einladen zum nächsten Gottesdienst hier in der Universitätskirche und das wird ein Experiment sein, nicht am Sonntagvormittag, da stehen Sie vor verschlossenen Türen, sondern am Sonntagabend. Um 18 Uhr wollen wir eine lange Nacht der Predigt feiern. Lange Nacht der Predigt, weil wir wunderbare Theologiestudierende haben, die sagen, ich muss jetzt mal auf die Kanzel, so sagt es meine Prüfungsordnung. Und dann müssen Sie auf die Kanzel. Wir machen also das homiletische Hauptseminar. Reihenweise wird gepredigt. Kurze Predigten, aber eine nach der anderen. Immer mal wieder unterbrochen durch Musik. Und dann kann man kommen und gehen. Und das tun Sie hoffentlich auch. Also ich lade Sie herzlich ein. 18 Uhr, nächste Woche, nächsten Sonntag, hier lange nach der Predigt. Und ich habe die Freude, die Leitung zu haben. Ist auch schön. Ich muss nicht. Am letzten Sonntag haben wir auch eine Kollekte gesammelt. Die war bestimmt für die Obdachlosenarbeit der Evangelischen Kirche in Münster und erbrachte 48,11 €. Gott segne Spender und Verwendung der Gaben und tue dies bitte auch heute, denn heute sammeln wir für die internationalen Studentinnen und Studenten, deren Situation durch die Corona-Krise nochmals verschärft wurde, denn durch die zum Teil monatelange Arbeitslosigkeit, bedingt durch den Lockdown, ist oftmals das Ersparte aufgebraucht. Und viele wissen aktuell nicht, wie sie die Miete oder den Krankenkassenbeitrag bezahlen sollen. Mit unserer Kollekte können wir diesen jungen Menschen helfen, das Ziel des Studienabschlusses nicht aus den Augen zu verlieren und einen akuten finanziellen Engpass zu überstehen. Sie merken, es ist uns Ihnen ans Herz gelegt. Heute Abend sind Sie sehr herzlich im Rahmen der Reihe Observantenkonzerte herzlich zu einem Orgelkonzert in der Universitätskirche eingeladen. Unter dem Titel Joy and Happiness hat Frau Professor Ellen Beinert ein Programm mit Musik unter anderem von Hans-André Stamm und Ad Wammes zusammengestellt und Sie können heute Abend was erleben, was Sie ganz selten erleben. Ein Komponist wird anwesend sein. Das finde ich schon spannend. Also, lassen Sie sich das nicht entgehen. Es ist ein tolles Programm. Ich kenne einige Sachen. Mitreißend, meditativ und vergnüglich. Für einen lauen Sommerabend neben Johann Sebastian Bach und Wolfgang Amadeus Mozart, die ja auch fröhlich sind. Das Konzert dauert 50 Minuten, Corona-Bedingungen, Datennachverfolgung, Luca-App und so weiter. Mund- und Nasenschutz sind verpflichtend, das muss ich Ihnen sagen. Aber dafür gute Botschaft, der Eintritt ist frei. Gegen Spenden wird nichts gesagt. Einlass ist ab 17:30 Uhr. Der Spruch am 5. Sonntag nach Trinitatis lautet: Aus Gnade seid ihr selig geworden durch Glauben. Und das nicht aus euch, Gottes Gabe ist es. Und eine Gabe ist es auch, Grüße auszurichten. Und deswegen bitte ich nun Frau Hirschberg und Herrn Timmer zu ihren Grußworten zum Abschied von Frau Klappert. Liebe Festgemeinde, liebe Annika, ganz herzliche Grüße und Segenswünsche überbringe ich dir aus der Geschäftsstelle vom Bundesverband der evangelischen Studierendengemeinden mit Sitz in Hannover. Und das kann ich gleich zu Anfang sagen, es fällt uns nicht leicht, dich jetzt nach 3 Jahren wieder ziehen zu lassen, auch wenn wir das natürlich uns sehr mit dir freuen über deine Stelle in Toronto. 3 Jahre warst du da
Und ich habe den Eindruck, du hast dich gleich mit ganz viel Herzblut reinbegeben. Du warst nur ein paar Tage im Amt und schon im Gottesdienst bei der Vollversammlung in Dortmund dabei. Und ich habe dich immer als eine Kollegin erlebt, die auch das, was schon immer so war, einfach auch mal hinterfragt hat. Und warum müssen wir das denn eigentlich so machen? Und du hast immer die Sicht der Studierenden auch mit eingebracht. Und das fand ich ganz wunderbar. Ich finde, deine Arbeit hat sich auch auf die ganze bundesweite ESG-Arbeit ausgewirkt. Du hast dich stark für das Thema kirchliche Räume im universitären Kontext eingesetzt und da die Podiumsveranstaltung digital initiiert, hochkarätig besetzt mit Vizepräsident Schlüter und Herrn Professor Rosa und mir. Und 70 Teilnehmende aus ganz Deutschland konnten daran teilnehmen. Und ich glaube, da hast du auch Impulse einfach in die Bundes-ESG reingebracht. Wir wünschen dir für deinen Neuanfang in Toronto alles, alles Gute. Menschen, die dir den Einstieg erleichtern, dich an deiner Seite begleiten, viel Schwung und natürlich Gottes reichen Segen und danken dir für alles. Dankeschön. Liebe Gemeinde, liebe Annika, nun haben wir uns gerade erst kennengelernt. Ein Dreivierteljahr ist das erst her. Und so lange bist du noch nicht hier in Münster. Und da gehst du jetzt schon wieder neue Wege ab in die Hitze des nordamerikanischen Kontinents. Ich möchte jetzt die Gelegenheit nutzen, einfach Danke zu sagen. Danke für deinen Einsatz hier in dieser Zeit. Was heraussticht für mich, das war dein persönlicher Einsatz für die Volkenings. Jeder Einzelne war dir erkennbar wichtig, ob am Wochenende per E-Mail oder mit Telefon. Wir haben so viel miteinander gesprochen über diese Dinge. Das fand ich einfach großartig. Du warst unglaublich präsent und engagiert für jeden Einzelnen. Großartig. Vielen Dank dafür. Dann dein Brückenbauen. Die Zusammenarbeit mit dem Pädagogischen Institut und mit Jutta Neumann, Begleitung Lehramtsstudierender, großartig. Dann deine Mitarbeit bei der Entwicklung eines Konzeptes für das Evangelische Zentrum Münster Innenstadt, Pluralitätsfähigkeit entwickeln, interreligiöser, interkultureller Dialog, das alles trägt auch deine Handschrift, auch wenn du das jetzt nicht aktiv mehr begleiten wirst. Als du mir erzählt hast, dass du dich in Toronto bewirbst, da habe ich erst gedacht, schade, wirklich schade. Aber nochmal drüber geschlafen. Ich bin auch 7-mal gewechselt innerhalb meiner Berufsbiografie, neu angefangen. Ich habe nichts bereut, im Gegenteil. Neue Herausforderungen von Zeit zu Zeit, das verändert einen selbst, den Blick auf die Welt, die Menschen, und auch dieses Verhältnis, was du beschrieben hast, zwischen Verstand und Denken und Gefühl im Glauben, all das entwickelt sich weiter. Dafür Gottes Segen und viele interessante neue Begegnungen. Dann möchte ich dir mitgeben, auch ein Gedicht. Es ist nicht von mir, es ist von Hermann Hesse. Wie jede Blüte welkt und jede Jugend dem Alter weicht, blüht jede Lebensstufe, blüht jede Weisheit auch und jede Tugend zu ihrer Zeit und darf nicht ewig dauern. Es muss das Herz bei jedem Lebensrufe bereit zum Abschied sein und Neubeginne, um sich in Tapferkeit und ohne Trauern in andere neue Bindungen zu geben. Und jedem Anfang wohnt ein Zauber inne, der uns beschützt und der uns hilft zu leben. Liebe Annika, Gott befohlen für deinen Lebensweg. Das ist ja nun kein förmlicher, kein amtlicher Akt, liebe Frau Klappert, wenn wir Sie mit guten Wünschen verabschieden. Wir tun dies einfach, wie dies Familien untereinander tun, mit Gebet und Segen. In der Fürbitte, die Frau Niemeyer für Sie geschrieben und auch gleich lesen wird,
und mit dem Segen. Wir wollen für sie und für die Menschen ihrer neuen Gemeinde beten. Nun will ich Ihnen aber auch einen Reisesegen zusprechen. Ich spreche ihn von hier aus und komme dann runter zum Kreuzeszeichen. Geh mit Gottes Segen. Er halte schützend seine Hand über dir, bewahre deine Gesundheit und dein Leben und öffne dir Augen und Ohren für die Wunder der Welt. Er schenke dir Zeit zu verweilen, wo es deiner Seele bekommt. Er schenke dir Muße zu schauen, was deinen Augen wohltut. Er schenke dir Brücken, wo der Weg zu enden scheint, und Menschen, die dir Türen und Herzen öffnen. Der Herr segne, die dich begleiten und die dir begegnen. Er halte Streit und Übles fern von dir. Er mache dein Herz froh, deinen Blick weit und deine Füße stark. So bewahre dich Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Lassen Sie uns beten. Lieber Gott, wir danken dir, dass wir gemeinsam nach dieser langen digitalen Phase nun diesen Abschied in Präsenz feiern dürfen und im Anschluss noch in der ESG beisammen sein können. Lass uns in diesem Moment die Erinnerung in den Mittelpunkt stellen, die wir auch nach Annikas Abschied in Gedanken behalten wollen. Das Lachen, das Beisammensein und das Wohlfühlen, welches wir die letzten 3 Jahre gemeinsam erlebt haben. Wir wünschen uns für Annika sehr, dass die neue Gemeinde ihr ein lockeres und willkommen heißendes Gefühl vermittelt, sodass es gar keine lange Phase des Eingewöhnens bedarf. Wir bitten um einen gelingenden Start in Toronto und einen in Erinnerung bleibenden Abschied aus Münster. Sei du in dieser Zeit bei uns und zeig, wie sehr wir eine Gemeinschaft sein können, dank unserer Vielfalt und unserer Verbundenheit. Öffne unsere aller Horizonte und zeig uns, wie viel noch in der Welt ist, wofür es sich lohnt, weiter einzustehen und neu zu entdecken. Lass uns trotz all der neuen Herausforderungen und neuen Situationen unseren Blick zurück, sei es auf Münster, unsere Heimat oder unsere vergangenen Handlungen, nicht verlieren, sondern gib uns einen Moment des Reflektierens, Dankens und in Erinnerung haltens. Lieber Gott, du hast gezeigt, dass deine Weisheit unserem vielen Grübeln überlegen ist und dass diese doch so spontane Entscheidung, den Weg auf einen neuen Kontinent zu wagen, eine richtige sein kann. Sei genau dann, wenn wir doch wieder ins Grübeln verfallen, bei uns und lass uns in Erinnerung rufen, dass wir ganz auf dich vertrauen können. Zeig Annika in der nächsten Zeit die vielen wasserreichen Gegenden in der Umgebung Torontos, die den Baum der Berufung weiter wässern können und vielleicht eine ganz neue Quelle sein werden. Wir bitten dich, dass du Annika und uns allen das Gefühl gibst, dass wir auch in Zukunft Mitbürgerinnen und Mitbürger in dieser Gemeinde und Gemeinschaft sein dürfen, wie weit weg wir auch für eine Zeit sein mögen. Wir bitten dich, dass das Winken heute auch an Annikas Abreisetag und noch weit darüber hinaus sichtbar und fühlbar sein wird. Amen. Und wir beten gemeinsam mit den Worten, die Jesus uns gelehrt hat.
Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Und so geht in diese Woche auf euren Wegen mit dem Segen Gottes. Der Herr segne euch und behüte euch. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über euch und sei euch gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf euch und gebe euch Frieden. Amen.